Baum. Unter welchem Namen wurde Geri Friedle bekannt? Wer ist es? Ist es der Falco, der DJ Ötzi oder die Conchita Wurst? Andreas. Der Falco. Eins, zwei, drei. Jetzt hätt ich gern einen Spruch von der Tante Jolesch. Ja. Fallt Ihnen einer ein? Was ein Mann schöner ist als ein Aff, das ist ein Krüppel. Also viel Hoffnung machen wir nicht bei der KI. Ein bekannter deutscher Filmregisseur hieß Rainer Werner Büchsenmacher, Fassbinder oder Korb Flechter. Christian. Korb Flechter. Wie nennt man die drei klassischen Aggregatzustände? Fest, flüssig und spiralförmig, gasförmig oder unförmig? Maria. Die drei klassischen. Jetzt die Antwort. Unförmig. Also der ist schon grenzwertig. Aha. Weil er schon rot wird. Ist er schon ein bissel faul? Der ist ein bissel faul schon. Mach ich Feierabend.